Schluss an, ich geh da jetzt rein. Ich hab Gummischiefleid. Gib mal her, die ganze Scheiße hier. Merk hier, die ganze Scheiße verknockt. Besser, das macht gar Spaß mehr im Leben. Bulle Bulli, sonst die Ruhe selbst, ist heute leicht geheizt. Bitte. Hau, Tür! Hey, Scheiße, was wollt ihr? Bauer sucht Gang. Ist da hinten wieder einer? Hör auf, hör auf! Papa, vorbei! Scheiße, wer will den Arzt haben? Guck mal wieder an, dann! Er läuft zurück, Mensch! Er läuft zurück, ich schweig! Jetzt nur die Nerven behalten. Hör auf, hör! Keine Zeit für große Begrüßung, Hermann muss sich ranhalten. Mach mal hier vorne zwei und hinten drei drauf. Grüß dich. Hier zwei drauf. Ja. Und hinten drei. Ja, okay. Kann man einen Unterlänger schleifen, den muss man höher machen. Nee, der geht nur mal hoch. Der geht nur noch nicht so hoch. Hör mal rein! Getrocknete Zucker für seine Küche. Ich glaub, du spinnst. Bei dem Chaos, deinem Stein nicht. Ich geh davor, hab ich! Guck dich das an! Gib dir nicht so viel mehr hin! Also langsam kapiere ich nichts mehr. Es hat doch nun gestern nicht groß... Dann muss es ja immens irgendwo geregnet haben. Legg mir am Arsch, geh raus hier! Legg mir am Arsch, geh raus hier! Das ist Schwade und so, da hat er ange... Ist ganz lieber. Jauche fahren ist Männersache. Da lässt er sich nicht helfen. Auch nicht von ihr egal. Hey! Eißen! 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 Scheiße! Legg mir am Arsch! Früher ging das immer ruckzuck, aber mit 72? Ein Kraftakt. Ah, das ist dein Arsch! Der liebe Scheißteil! Er ist weg! Er ist weg! Er ist weg! Die eigenen Bücher, oder so! Tausend Küsse von der Kuh! Wir geben sie dir heute nicht! Da fehlt doch noch was! Was ist denn? Da hat er den Scheiß! Hör damit! Nee, nee, nee! Siehst du was heutzutage? Das ist so ein Knochen! Warte mal, warte! Bleib hier! Komm mal da, ich noch nie hier ab! Allein! In die Barriere!